Willkommen in Dresden. Anything you want. 2 Wochen. Geht jetzt los mit dem Visi. Good for you and good for everyone. Bevor die Sonne gekommen ist, habe ich da noch meinen Kompost wieder umbiegen. Das muss auch immer wieder sein. Die letzte Woche also ein bisschen vernachlässigt. Ich habe gerade so mega Freude heute Morgen. Montagmorgen. Der Tag ist noch ein Tag da. Wir arbeiten heute sicher noch ein bisschen weiter da. Aber ja. Die hat gestern ja ganz viel aufgeräumt. Um den Hühnerstall herum sieht man schon, wo alles ein bisschen zugeschnitten. Das habe ich jetzt natürlich auch im Kompost verarbeitet. Ein Teil wird aber einfach auch noch liegen gelassen. Weil das ist gut für die Umwelt. Ja, schau mal, da, wo es kahl ist, da einfach Brennnessel drüber lässt, ist nicht mehr kahl. Und das versetzt sich dann die Insekten und sowieso und überhaupt. Ist es nicht schön? Dresden am Morgen früh. Balsam für die Seele, wenn jemand durchjoggt am Morgen früh und findet, es wird immer schöner da oben. Ja, das kann man da sagen, danke. Ja, das, weißt, ich habe gerade vorher gesagt, wie schön das ist, und dann läuft jemand durch und sagt, es wird immer schöner. Oh. Ja, es ist einfach wirklich so schön. Well, there's no need to wait, just activate. Do what you can with what you've got. Wir sind wieder am Berge versetzen und am Verteilen. Es sollte ja überall gleich tief werden. Ui. Und für das muss noch ein bisschen weg. Seht ihr? Wir kommen vorwärts, aber es fühlt sich so an, als ob wir nicht vorwärts kommen. Aber wir kommen vorwärts, ich sag's euch. You can be anything you want. Kommt gut. When you is who you is, playing your own part. Magisches Samenglas hat der Taka, der Takas Garten versamt und tut es jetzt für sich zudecken und dann mal schauen, was auf dieser Terrasse im Takas Garten so alles so wächst. Das ist doch ein schöner Abschluss. Well, it's alright to listen to suggestions, but just be who you are. 'Cause it's gonna be right, it's gonna be right. Put your mind to what you want, write it down every night. 'Cause it's gonna be right when the time is right, where you can't go wrong when it's right. And you can have. Also da unten ein bisschen ausgelichtet. Und es gibt dann Pfosten am Weg entlang. Gemischt noch mit altem Stallholz. Gibt es einen guten Wegrand. Und der Weg wird gerade noch mal breiter. Das ist Upcycling, Recycling. Auf jeden Fall etwas ist es. Hä? Etwas ist es. Anything you want. When you realize Ich würde sagen, schon fast ein bisschen shabby chic. Ja, also mir gefällt's. The best things ain't things at all. And what you have improves with gratitude. So just love what you've got. So, mittlerweile ist schon Dienstag. Ich bin auf dem Weg aber zum Einkaufen. Der Colin ist mit dem Takaya grad, der geht jetzt auch heute. Und er hilft ihm mit seinen zwei Rollkoffer abtragen und geht mit ihm den Wäschmaschinenweg, der doch ein bisschen einfacher ist und nicht ganz so rutschig. Ja, aber ich gehe da durch, gehe zum Velo und dann gehe einkaufen. Ja, jetzt habe ich gerade gemerkt, es ist schon Dienstag, ich habe ja nicht viele Videos gemacht, aber ich habe natürlich schon immer etwas zu tun. Also am Samstag bin ich zweimal rauf, zweimal schwerer Rucksack, einmal einkaufen, einmal noch Wäsche. Ja, und am Sonntag haben wir sonst ein bisschen rumgewerkelt. Dann habe ich am Sonntag angefangen, die ganzen Brennnesseln rund ums Haus einfach und in der Stelle ein bisschen eliminieren. Es hat doch recht viel. Ein bisschen Überhand genommen zum Teil. Und ja, darum wollte ich dem jetzt ein bisschen entgegenwirken. Ja, und jetzt kann man auch wieder rein, weil jetzt kommt ja dann auch ein bisschen die schöne Wetterzeit, wo es ein bisschen wärmer wird. Da wird man doch ab und zu ums Haus herum ein bisschen mit kurzen Hosen rumlaufen. Da hast du einfach nicht gerne, wenn überall Brennnesseln die nachher an den Beinen ankommen. Das tut nämlich schon recht weh zum Teil. Und ja, und vor allem auch, wenn du in die Stelle reingehst und dann haben die Hühner auch wieder mehr Platz im Stall drin, also im Aussengehege drin. Und ja, das kommt gut. Aber das zeige ich euch dann noch. Also ich bin fertig jetzt. Das habe ich gestern gemacht und am Sonntag habe ich angefangen. Genau. Recht viel, also wirklich um das ganze Haus herum, überall. Ja, und dann habe ich gestern auch noch Holunder gesammelt. Ja, dann habe ich noch ein bisschen zum Trocknen, zum einen Tee machen. Habe ich ein bisschen auf die Seite getan und dann habe ich aber auch noch einen Sirup angesetzt. Jetzt brauche ich eben noch ein paar Zitronen, ich habe jetzt keine mehr daheim. Darum gut gegangen, ja, posten. Kann ich dann noch fertig machen, wenn ich dann vom Einkaufen zurückkomme. Er hat gemeint, das, was er da oben gelernt hat, alles ist ihm möglich im Leben. Man muss nur an sich selber glauben. Jawohl, das ist die Botschaft, die ich gerne mitgebe. Alles ist möglich. Ja, so sieht es aus. Genau. Du musst nur an dich selber glauben. Sonst geht gar nichts. Hey! Schaut mal da, vom Bächle weg. Da ist das Türli. Da führt der verwunschene Weg da füre nach Grüsta. Ist das nicht schön, so grün rundherum? Hä? Krass, gell? You can grow anything you want if it feeds your soul and anything beyond. Well, you'll have way more if you share it round. So give it everything you've got. And it's gonna be right. It's gonna be right. Put your mind to what you want. Write it down every night. 'Cause it's gonna be right. When the time is right. Well, you can't go wrong when it's right. Also Madeleine fühlt sich wohl so geschoren, aber sie sieht schon ein bisschen witzig aus. Gell, Madeleine, du Arme? Hä? Aber gut geht's dir, hä? Ja, niemi, niemi, gell? If you think bigger is better, then you might want to think again. 'Cause if less is more, you can't ignore that small gets 10 out of 10. Did you know the Wirklich so. Die Dusche in der Pura Vida, die wir selber gemacht haben, ist besser als die Dusche im Schweigehütte, gell? Ja. Also der Esel gefällt der neue Platz. Sie sind dauernd dort. So wie es aussieht, haben sie gerade dort geschlafen. Und ja. Es ist Mittwochmorgen und ich bin am mich parat machen. Also nein, ich bin jetzt die parat am machen, weil ich gehe nachher in die Spielgruppe. Ja, genau so ist es. Die Wecker vom Nico. Hypercase vom Guido und der Parkplatz vom Fußballclub Mund. Gute Kombination am Mittwochmittag. Ja, jetzt geht es ums Abfall entsorgen. Kann man alles im Bad fluchen, aber jetzt ist wieder Mittagszeit. Das haben wir auch nicht viel überlegt, Claudia. Claudia ist zuversichtlich, du meinst, mit Umbiegen sind wir dann nach dem Mittag fertig. Ja, ich stress jetzt einmal nicht. Ich bin jetzt am Mittagessen. Ja, gemütlich, ein guter. So appreciate the small things, appreciate the small. Just appreciate the small things, appreciate them. Krigi, wir danken. Dank dir haben wir jetzt eine richtige Profi Schafschermaschine, die aber auch für Kamel und Lamas und Geissen nützt. Das heisst, dank dir haben wir jetzt etwas Richtiges. Das mit der Schere haben wir gesehen im Video. Ja, es ist nicht so modisch, so wie ich das so behaupte. Sehen, also die Schafe schämen sich ein bisschen. Ja. Aber jetzt, dank dem Krigi, danke Krigi, vielmals, gibt es jetzt für die nächsten 100 Jahre Schafscheren-Kurs in. Also wir nehmen den Kurs, nein, wir machen jetzt einen. Egal, danke Krigi. Wieder am Auflaufen. Wieder einmal, ja, alles abgeholt, alles entsorgt, Abfall, den wir noch in der Box hatten. Dann haben wir die Fässer geholt bei der Hanna. Danke vielmals, Hanna, für die tollen Fässer, können wir immer gut brauchen. Und dann haben wir natürlich noch Betten und Matratzen gekriegt. Danke vielmals, Robin. Ja, leider nicht mehr Platz gehabt. Aber so ist es genau aufgegangen mit der Box. Und ja, jetzt können wir wieder vier mehr Schlafplätze. Mega cool, danke vielmals. Ja, der Colin ist schon zum Mund oben runter. Ich habe mit den Hunden noch ein bisschen Spaziergang gemacht. Wir mussten auch so lange im Auto sein, respektive mit uns rumkurven überall. Und jetzt noch ein bisschen Auslauf. Es ist schon da oben. Ich bin jetzt dann auch bald daheim. Wuhu! Granules of sand make up the beach. Beetles and ants, there's more than one each. Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? Ja, es ist Donnerstagmorgen, es regnet in Strömen. Und ja, das heisst, heute ist ein guter Tag, um drinnen etwas zu machen, oder? Mal schauen. Jetzt gehen wir zuerst mal gemütlich rein zu mörgeln. Appreciate the small things. Appreciate the small. Yeah, just appreciate the small things. Appreciate them all. You don't need $1 billion and a Lamborghini or 20 million followers in bikinis. Appreciate the small things, the small things. Appreciate the small. Wissen Sie was? Ich höre draussen die Eulen. Zuerst habe ich gemeint, es ist der Drake, der am Rumbrüllen ist. Wegen der Fena, gell, von ihr. Aber nein, dann habe ich es noch ein paar Mal gehört. Besser gelost und dann, yeah, sind die Eulen. Ich probiere es mal zum Aufnehmen für euch. Hure Freude. Die Schwestern sind am Wachsen. Rigoros, ist grandios. Wie mal gesehen, da Sonnenblumen, Mais und ganz viele verschiedene Bohnen. Genau, und die werden jetzt miteinander wachsen, da Mais und Bohnen. Der Mais wird vorausschuben, wird schuben, Stangen geben für den. Ja, so wächst das. Wir werden es sehen, wie das kommt. Aber dafür habe ich jetzt müssen abhaken rundum, damit die Esel natürlich weniger dran ankommen. Sprich, am liebsten gar nicht dran ankommen. Weil da wächst jetzt überall ein bisschen etwas. Beim Kürbis kommen es gut. Die haben schon länger. Wir werden es sehen, Meerrettich und, und. Das wird jetzt räumen. Und da das Beet. Und ich möchte Blümchen. Ich habe eine Blumenwiese, Bienenwiese. Und da oben. Microbiome. Oh, what have you done to me? Und ja, sicher lasse ich das alles liegen. Weil das ist ja Kompost, das ist Mulch. Das ist Bodenverbesserer, es soll doch da bleiben. Wie ich schon ein paar Mal gesagt habe. Aber das Gras da unten, das ist unglaublich, wie es wuchert. Das Gemüsebeet, richtig Formen an. So ist es. We're all entangled together in one living community. So, jetzt kommt dann gerade die Helibox auch zu fliegen. Microbiome. You're a key to my survival. From the deep dark of my insides to my ocean of saliva. Yeah. Oh, microorganisms all over my city. Der Heli war bei mir gewesen. Da habe ich schon lange kein Video mehr gemacht. Jetzt bin ich auf dem Weg Richtung Visp. Jetzt Abend Sam, Matt und ja, also Sam am Matt, plus habe ich noch Matt und ja, also, ich wollte einfach einen Grund haben, um da wieder mal ein Video zu machen. System. I've got a suspicion that we're one and the same. Oh, microbiome. What have you done to me? Conny, was machst du dort? Micro. Hast du dort Eile gefunden? Hä? Haben die Hühner dort das Ei gelegt? Komm, Bonnie. Komm raus. Du kannst nicht die Eier fressen. Komm. Komm hier. Biome. This might sound kind of insane. Yeah, well, maybe I'm crazy, but it's like you're some kind of giant brain. Oh, microbiome. I don't know if we're one or 100 trillion and 2. 'Cause you just make up my whole world. Gross für den Hühnerstall. So I gotta be good to you. Oh, microorganisms all over my system. I've got a suspicion that we're one and the same. We're one and the same, same, same. Yeah, we're one and the same, the same, the same. Oh, we're one and the same, the So same. gut, schau mal. Es ist Samstagmorgen. Ich bin natürlich nach dem März drinnen geblieben, weil ich gewusst habe, unter anderem, Dass ich heute Morgen das bekomme. Erkennen das? Wow, das ist gut, das ist gut. Pflanzbare Sachen, die schnell wachsen. Ja, es gibt einen Hag. Ich glaube, es gibt einen Teil vom Rainbow Valley. Bin noch nicht sicher. Muss noch ein bisschen reinfühlen. Weiß wirklich noch nicht wo, aber ich habe das Gefühl, Rainbow Valley. Ja, könnte mit dem bewachsen. Aber ich muss mal schauen, wie die Esel darauf reagieren. Weil, ja, ich muss sie ja nicht gerade füttern. Dann genug. Seht ihr da, wie das funktioniert in Dresden? All miteinander auf der gleichen Fleck. Schaf wie Esel wie Geissen. Und das völlig freiwillig. Also, wir haben gar nichts damit zu tun, dass die alle miteinander da sind. We're one and the same. Microbiome. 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 Your cryobiome. Our cryobiome. Macrobiome. Microbiome. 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 Sind wir wieder beim Thema, nicht der einfachste Weg, aber dafür der beste Weg. Also da hat es ganz viel zum Essen für die Geissen für die nächsten Wochen. Irgendwann wieder da Freude werden zu haben. Aber es ist gar nicht einfach zum Hagen. Ja. Und jetzt noch der letzte Tag. Da durch. Und dann da hinten im Wäldli. Kommt dann Claudia hinführen. Und ich treffe sie dort und da haben sie da die ganzen Felsen. Und hinter diesen Felsen ist das Schwierige. Und da sind sie schon ein bisschen gewesen, aber da oben hat es noch. Genau, da unten sind sie noch nicht gewesen. Ja, es wird lang für eine Woche. Goat, goat, goat. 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 Wir, also das heisst Sophia und ich, wir sind da den Wäschstall, Hühnerstall am Auseinandernehmen. Weil da werden jetzt keine Hühner mehr drin wohnen. Der Ike hat sie die Woche auch noch genommen. Am Mittwoch, wo Claudia und ich beim Abfall sind wir heimgekommen und da ist der Ike weg gewesen. Und wir haben entschieden, der Stall ist einfach zu wenig sicher. Da wird es jetzt keine Hühner mehr geben. Und das Hackzeug kann ich neu mit anders brauchen. Also nehmen wir jetzt alles auseinander. Und das wird dann ein anderer Verwendungszweck bekommen. Gell, Vena? Zum Beispiel dich einsperren. Ha! Ja. Ja. Schon mal etwas gemacht. Und ja, jetzt muss man halt einfach überlegen, für was wir das Wäschhäuschen zukünftig noch werden brauchen. Aber es gibt sicher etwas. Die Hühner sind auf jeden Fall das grosse Risiko da. Ich habe gerade mega Freude. Es ist Sonntagmorgen, es ist mega schön. Ich bin gerade am Videoschneiden gewesen und das, ja, du hast es ja jetzt gesehen. Ich bin ja zufrieden und dankbar, dass ich so Videos darf schneiden. Und ja, der Simon hat Geburtstag, haben wir schön telefoniert. Der Simon auch ähnlich unterwegs wie wir. Einfach im Bündnerland. Und ja, aber es ist sehr schön von ihm zu hören. Happy Birthday, Simon. Ja, ich mache jetzt den Bau auf, wie du siehst, probiere alles gleichzeitig zu machen, hat keinen Sinn. Aber ich danke fürs Schauen, ich danke fürs Liken, ich danke fürs Abonnieren. Ich mache jetzt das Video fertig für heute. Ich weiß nicht, was alles kommt. Ich habe selber zwei Konzerte als Sam bei der Vivra. Und nächste Woche ist Claudia allein da oben. Gell, Claudia? Darum spare ich dir das und sie ist jetzt am Ausschlafen. Ich bin nächste Woche, weil ich gehe zu meinem Lehrmeister gehe lernen, auf dem Weg zum Landwirt werden. Und ja, da gibt es vielleicht sicher auch noch ein Video. Mal schauen, wie ich es aufgleise. Aber ja. Schön gibt's dich. Peace, Love and Unity und überhaupt sowieso und überhaupt. Hey, danke vielmals, dass du am Schauen gewesen bist. Bis nächste Woche. Wir werden es wieder heiß. Willkommen in Dresden. Tschüss! Go, go, go. Go, go, go. Get it, go, get it, go, go, go. Get it, go. Go, go, go. Get it, go, get it, go, go, go. Get it, go. Go, go, go. Get it, go, get it, go, go, go. Get it, go. Go, go, go. Get it, go, get it, go, go, go. Get it.